provisorischen Untersuchungsstand herzurichten. Die Heuballen sollen dem Doktor Schutz vor möglichen Attacken der Patientin bieten, denn er will Danas Innenleben per Ultraschall untersuchen. Ein heikler Eingriff, den das widerspenstige Pferd bestimmt nicht lustig findet. Jetzt könnt ihr, lieber Markus, eigentlich quasi so ein Ballen wiegt ca. 350 Kilo und die gibt ihm schon einen guten Schubser mit. Markus,